Ja. Ja. Das nützt mir mal nichts. Da ist nichts Schlaues drin. Sorry, jetzt bin ich stehe ich völlig auf dem Schlauch. So bin ich halt. Jetzt ist wirklich gar nicht, was ich muss. Dahinter, aber das nützt mir doch nicht. Ah, das. Ah, das eine Leiter dort. Ah. Nein. Ah, mal hier durch. Und er? Da rein. Ist von der anderen Seite verschlossen. Hä? Was? Was? Das ist einfach eine Tür, die gar nichts macht. Also muss irgendetwas im Lift in dem Fall. Das hure Geröhr geht mir dort auf den Sack, das ist ein Alarm. Hat mal jemand noch Steak genommen? Wo ist denn das? Das kann ich auch nicht kaputt machen, das ist ja schade. Was muss ich da irgendetwas in Gang werken, oder was muss ich genau? Wie viel Mal wollte ich jetzt da noch rein? Ich check's nicht. Ich check's voll nicht. Und das ist nicht passiert, als ich so drückt. Nur komisch. Hä? Ah. Ja, wer weiß. Ah, ah. Fehlanzeige. Hure sich. Gott verdammt, was ist jetzt los? Was muss ich hier? In den zweiten Stock rauf muss ich, aber wieder. Ja, komm, ey. Das gibt's doch nicht. Muss ich das sprengen? Nein. Ja, aber hey. Was zum? Das ist nur zu, da geht es gar nicht weiter. Was? Hä? Was? Irgendetwas habe ich vergessen. 100 Pro. Das geht mir nicht auf den Sack da. Nein. Ja, also ich, sorry, Eve is, Evie, Eve T is Evie. Evie is upstairs. Okay. Das ist mir klar, aber what the fuck? So, Übung halt. Man sieht sich gerade wieder. Neu starten. Ja, so. Ich komme nicht nachher. Sicher Zwischenspeicherpunkt gehabt jetzt gut. Jetzt sind wir sicher genau dort, wo ich vorher war. Aus Gründen. Ah, Scheiße. Das nützt mir gar nichts. Überhaupt gar nichts. Moment mal. Excusez. Okay, und jetzt? Entschuldigung. Hey, hey, hey. Hier ist immer nichts. Da. Das nervt mich aber so Zeug. Alan? Alan, wo zur Hölle bist du? Ja. Wo oben? Schau nicht falsch. Ich sehe eine Leiter nicht. Oder was ist denn los? Hey, Landonner. Da muss ich. Ja, also wenn ich hier nicht durchkomme, wie soll ich das machen? So, stopp, fertig, jetzt längt's. Wir tun das nochmal überprüfen, wie das funktioniert. Das kann ja nicht sein. So, jetzt aus Spass an der Freude das Ganze nochmal bis daher gespielt. Wir sind wieder von da gekommen. Nicht das Räumchen haben wir etwa tausendmal gesehen. Was wir nicht haben gesehen, ist allerdings, dass man hier rauf kann. Das habe ich nicht gecheckt, dass man hier raufklettern kann. Hä? Hure geil. So. Jetzt geht es nämlich hier weiter. Manchmal, manchmal, manchmal. Tja. Okay. Da war da durch. Wie ich vermutete. Was hast du da für ein Leiden? Wie bist du hergekommen? Wo ist Evie? Sie ist außer Kontrolle. Ja, ist nicht mehr gut. Ohne ihre Behandlungen wird sie Ja. verfallen. Gut, dass ich schon sterbe. Nicht schlecht, ja. Das ist noch gäbig. Sag sowas nicht. Mal, hat er jetzt gut. Dir vertraut sie. Das kleine Miststück. Nie hat sie. Okay, warte. Evie, nein, Evie, Evie! Alan, hör Ich hab's zu. nicht so gemeint. Sie versucht, die Kontrolle zu übernehmen. Du musst sie bekämpfen. Warte, ja. Evelyn, stopp! Oh. Hör jetzt auf! Tja. Und weg war er? Na, Mädchen? Was? Es war so einfach gewesen, dort drüber. Es war so einfach gewesen. Tja. Das ist ja hure gut. Kann ich da nicht. Computer, ja, da muss man unbedingt etwas machen. Was muss ich denn da? Ah, es nimmt das Video auf. Naja, also ich bin. Ethan. Du hattest recht. Ich habe dich angelogen. Das war falsch. Ja. Darum hast du das Heilmittel nicht bekommen. Ich will eins sagen. Wenn dich dies erreicht, such mich nicht. Vergiss, dass du mich je kanntest. Ja, super. Hab ein gutes Leben. Es ist nicht einmal jemandem geschickt. Wie, also, ja, gut. Game-Logik, yeah. Und dann das hure Geräusch, das hat er dann nicht gehört. Das hinter. Bin ich das gsi? Vielleicht, hä? Wir werden Och. immer zusammen sein. Hoppla. No. Tja, wer mit Biowaffen spielt, gehört bestraft. Hat sich das überhaupt Auswirkungen, ob jetzt wem irgendwie das Serum hat gegeben? Keine Ahnung. Erinnerst du dich Ja. jetzt? Jetzt ist klar. Ja, Evelyn. Ich erinnere mich. Können wir eine Familie sein wie vorher? Nein, Evie, wir können keine Familie sein. Wir waren nie. Eine Familie. Wir werden das nie sein. Eine Familie. Dann brauche ich dich nicht mehr. Richtig. So, jetzt. Speichern. Gehen wir echt ins Upper Deck oder gehen wir ab in den Keller oder was ist das? Ohne Munition. Nice. Oh. Oh. Ja, dann ist das ganze Zeug noch von vorhin dabei. Ne, das wollte ich gerade sagen. Das wäre ja zu geil gewesen. Ah, okay. Geben Sie Probe in den Medizinbehälter. Okay. Irgendetwas müssen wir dann auch machen. Wie mir scheint. Natürlich kein Dietrich, ist ja klar. Maschinengewehrmunition. Ohne Maschinengewehr. Chemie wie ein Teufel im Ohr ab. Man könnte meinen, es geht noch mal so lang. Schiesspulver. Gopfertelli. Oh, es gibt einfach gerade heute Pistolenmunition. Das ist ja interessant. Ein bisschen Chemie und dann hat man Pistolenmunition. Ohne eine Hülse, ohne nichts. Das ist noch wahre Handwerkskunst. So. Ich möchte gerne die Waffe. Wo ist die Waffe? Bekomme ich die dann, oder? Jetzt gehen wir nämlich nochmal runter. Weil. Oh, 2F ist aber zu in diesem Fall. Sehe ich das richtig? Warte, jetzt bin ich doch. Nein, ich muss mit dem Lift. Der Lift ist sicher kaputt hier. Oh nein, steht eine Schaltkonsole davor, okay. Nein, ich glaube, hier ist nichts mehr. Ausser da hinten könnte ich noch rein, aber das muss ich zuerst. Muss ich zuerst das Zeug finden dazu. Okay, gut, dann gehen wir in dem Fall zurück und gehen dort rauf. Treppenhaus. Ah, ist dort hinten. Okay, jetzt laufen wir halt den Weg um, spielt auch keine Rolle. Ist etwa gleich weit. Das kommt schon gut. So. Es ging schön, wenn man so weit muss decken. Sind wir vorhin 2F gewesen? Wahrscheinlich, hä? Das ist aber zu, hä? Ja, gut. 3F. 3F. 4F. Kann ich jetzt hier raus? Nein. Ging noch nicht. Das habe ich auch schon probiert, vorhin.